Du, so, mei Madonna. Wenn du mol e bissel Zeit hast, dann kannst mei Bett aufsuche. So, jetzt kenne mer die Söldner anheuern. Die Kämpfe in der Kaserne. Möcht ich mache, ha? Damit die gleich mal wissen, wer der Beste is. Ja, Christina, wie schaut's denn aus? Hast du Zeit für mich? Madonna, hat Machiavelli sich gemeldet? Ja. Die Tauben bringen die Namen päpstlicher Agenten. Das Jubeljahr führt viele Pilger nach Rom. Für Absolution geben sie bereitwillig ihr Geld der Kirche. Das drohende Fegefeuer überzeugt auch die Unentschlossenen. Die Einnahmen der Agenten gehen direkt an Cesare. Bald ist Geld die geringste ihrer Sorgen. Die Absolution, die kann ich da erteilen. Attentate, aha. Ein Attentat, wie schaut das aus? Christina-Mission. Auftragsattentat. Assassinen rekrutieren. Attentat, aha. Bedeutet, markieren. Aber jetzt mal eine Runde raufen. Anzeigen. Liegt platziert. Oh Gott, was macht der schon? Und das hätt ich gar nicht raufen. Wobei, geht die da unten? Aha, das is mal richtig. Freunde, ab in den Ring. Ezio, kommt rein! So, jetzt hau ich da einen Söldner um. In 10 Sekunden kriegen wir hin. Innerhalb des Zeitlimits, wobei. Sehen wir gleich. Oh Gott, schön. Mit blanken Fäusten? Scheiße. Jetzt hätt ich gemeint mit Schwert und Degen, wie richtige Männer. Den Kampf verloren. Oh Gott. Also Bartolomeo, das is nicht mei Sach. Das war ja der Fight Club für Arme. Alter, wir sind jetzt zum Attentat. Das is eher mein Ding. Mutter, oben du. Gleich wirst du deinen Maul, Fuski. Pass auf, Missionen, die sind gesperrt. Da gibt's doch nicht. Zu zweit ist man weniger allein. Die Wachen töten. Colle Quirinale. Wo für e Bruchbude is des? Einer der sieben Hügel. Ach so. Oh, do is aa mol e Türmche. Von besonderem Interesse: Der Preis eines Ablassbriefes für die Sünde des außerehelichen Küssens wurde auf 1000 Florin festgesetzt. Oh Gott, schau mol, was do los is. Ja, der Wunderknabe. Bleibt der do. Il Papa möchte den Bürgern bekannt geben: Die neuen Sätze für Ablässe sind an den Türen aller Basiliken der Stadt angeschlagen. Jeder kann sie sich ansehen. Have fun, oder? Außer er rutscht obi und wollt jemanden aufs Hirn. Für die Sünde des außerehelichen Küssens wurde auf 1000 Florin festgesetzt. Ja, Kistel, du do. So ganz einsam, ha? Do musst du mitnemme. Hey, Kumpel. Traust du dich? Er traut sich nimmer. Aber der Wachposten, so mol. Der is irgendwo do draußen. Der auf dem Gaul? Nein. Der Baby, wie schaut denn aus? Hat die erschreckt oder was? Jetzt hätt ich gemeint, die sind do drin. Aber die sind weg. Möchte alle Römer einladen, die Macht der neuen Kriegsmaschinen zu bezeugen, die der große Maestro da Vinci geschaffen hat. Der Feldzug in der Romagna wird mit Hilfe dieser Geräte Do drum. Die Damen, die Herren, darf ich stören? Ein Sperrgebiet? Ja, is fort. Also, en hab ich. Maestro, absteigen. Du blöder Arme Konsuski. Wie schaut's aus, willst du auf, oder was? Hat ein neues Gesetz zum Wohle aller verabschiedet. Das haben die Söldnerbräute, eher nicht, oder? Bei einem Attentat, da hauen die grad zu. Um die Sicherheit aller zu gewährleisten. Hei, hei! Und Nummer 2, wo is denn der? Steine und Marmor aus den alten Ruinen mit Vorsicht zu entfernen. Das is immer ein Architekt. Was tut denn du da? Das beschädigte Aquädukt. 3500. Und es versorgt die Bürger von Rom mit Trinkwasser. Mama. Das bedeutet, alles, was ich kauf, gell, steigert mein Einkommen. Gut für mich. Mein Nichtsnutz von einem Ehemann hilft mir nicht. Aber die Sache vielleicht. Hey, Muchacho. Jetzt kommt der Tod. Mitgenommen. Ich glaub, er wollt da schreien. Doch die Klinge blieb im Halse stecken. Ganz zufällig. Und was hast du denn sonst noch? Ein weiteres Attentat? Wie weit ist es zum Ziel? Da drüben. Ja gut, ich sag doch, wir machen noch ein Attentat. Weil er sich so ehrenhaft ergeben hat, kommen wir seiner Bitte gerne nach. An die Mitglieder der Architektengilde. Du, geh du. Was ist los? Du Schweinepriester. Der will mir Watschen geben. Der hat die Hand erhoben. Ein gepflegtes Attentat. Da drüben. Dio beato. Leibeigene. Hat wieder mal die Borgia am Werk. Typisch. Und jeder schön. Ran, folge. Hey, Gaul. Da ist er. Wo ist er? Retter Tom, geh. Die Ziele aufspüren. Wie spür ich die auf? Mit meinem Adlerauge. Die Wachen töten. Wie viel? Alle? Oh Gott, schön. Aber die Frage ist, wenn ich einen erschlag und ich fall auf, bin ich dann gescheitert? Da haben wir diesen Deppen. Wirf ihn runter. Hey, amigo. Früher oder später hängst du in einer Sackgasse. Cazzo. Pack ihn. Hey Mann, hab dich auf die Schnauze gehaut. Los, los! Der beste Reiter war da nicht. Aber der Dümmste. Mit dem Loch im Schädel. Und dann haben wir noch, wie viel haben wir noch? Immer noch fünf. Was betreiben Sie so für Spielchen, schön? Und sie ritt im Kreise. Haltet ihn! Au. Jawohl. Diese schnellen Füße Füße sind das Erste, was wir abschneiden. Ziemlich Ja, so stützt der. Moment, da hemmer noch e paar. Die möcht ich mitmischen. Wollt ihr mischen? Du geh. Tut den Braten weg. Einheiten. Komm her und küss mich, Schönheit. Lieber Assassine. Ich habe ihn! Hier, hot mich. Du liegst am Boden. Hey Mann, hat Angst vor mir, oder was? Oben da. Ich reiß dir die Augen raus, dann musst du endlich anhalten. Und, Bruder, du noch. Diese schnellen Füße. Ich seh ihn. Alles ist ja durchgeworden. Los. Drei Wachen mit versteckter Klinge töten. Hot dich ganz hingehaut. Hey, was willst du denn? Wer führt sich auf? Er? Was is mit Lumpen, Bruder? Ich red mit dir. Geh doch. Ihr müsst mich ver... Bitte. Non, bitte nicht. Hat ihn drüber gehaut. Und? Möcht er mehr oder was? Warum passiert das eigentlich immer mir? Moment, der mag noch mal. Hol mich doch. Und wer dumm schaut, fliegt noch. Hoppala. Das ist hingehaut. Nicht nachlassen! Kämpft! Oh Gott, schön Chaos. Aber Freunde, ich hol dich zum Ziel. Ruhig, ruhig. Bei der Attentat? Nein. Wobei, links schön. Scheiße. Jetzt mach ich lauter Attentate. Geh mir weg da. Und Täubchen, was hast du noch? Und drei sind einer zu viel. In weniger als 2 Minuten. Kann ich dir nicht garantieren. Ich habe mich... Bitte, richtet euch. Also, einer is fort. Der zweite is auch schon blöd. Wobei, das is ja gar nicht. Und es war nicht der gesuchte Mann. Maul. Ein Hinweis an alle spanischen Söldner und Abenteurer innerhalb der Stadtgrenzen Roms. Und volle Synchronisation. Die kürzlich begangenen Übergriffe nicht länger dulden. Seid gewarnt. Bis die Lage sich beruhigt hat, werden die Strafen empfindlich verschärft. Wir erinnern alle Wanderer daran, des Nachts die Piraten und Tavernen nahe den Rione Ripa und Trastevere zu meiden. Die Guardia tut alles Menschenmögliche, kann aber nicht für eure Sicherheit garantieren. So, wir wollten eigentlich zum Ziel gehen. Aber ich komm da nicht um. Ich lass mich da ablenken. Mein Gaul, bei Fuß. Passt auf, wo ihr hingeht. Er könnte unsere Hilfe sicher brauchen. Aber wie? Du, warte mal, eine Bank. Die ist schon wieder frei, gell? Und dann rennen wir gleich wieder ab. 50, 60, 100. Und Meister, was hast du denn? 4100. Aha. Ja, das wird schon besser. Moment, mein Gaul. Hätte ich was vergessen. Hi, hi! Campo Marzio wurden die Restaurations- und Reinigungsarbeiten in Santa Maria del Popolo vorübergehend ausgesetzt. Oh, schon wieder so. Das war ja das Pantheon, oder? Kann das sein? Das Pantheon. Ein Wahrzeichen. Kostet fast 50.000. Das dauert ein bisschen. Aber wie schaut doch nicht aus? Alter. Das heilige Pantheon. Habt ihr was zum Klauen? Nein. Ja, was läuft denn da?